Völlig egal, ob Moped oder Motorradtank, an den Befestigungslaschen gehen die immer gerne kaputt. Hier haben wir einen S51-Tank, müssen wir vorsichtig die Farbe ringsherum entfernen, weil die Lackierung natürlich gut ist. Da lege ich meine Schweißschutzdecke drunter, dass da nichts passiert. Und wir haben Lappen, die wir nass machen, um das zu kühlen, dass der Lack nicht verbrennt. Ganz wichtige Sache, sonst sieht das natürlich alles aus zum Schluss wie Huberts. Und die lege ich mir dann immer schön da rein und auf die Naht drauf. Und zusätzlich nehme ich auch immer noch Druckluft. So, jetzt machen wir die Böhlermaschine an. Ich schweiße das Ganze nämlich Mack mit einem 0,6er Draht. Das geht immer sehr gut. Und hier siehst du quasi Masse. Vorne brauchst du natürlich auch immer Kontakt. Und dann geht es schon los und nicht zu wenig Ampere. Schön durchziehen, Stück für Stück schweißen. Verlinkt dein Kumpel, der wissen muss, dass man sowas reparieren kann und auch muss ordentlich.